So, wir schauen gleich nach Nordamerika, denn fieberhaft geht die Suche nach dem verschollenen U-Boot mit 5 Menschen an Bord im Nordatlantik weiter. Wir haben das Livebild aus dem Hafen von St. John's. Das ist in Kanada, Neufundland. Dort laufen alle Fäden zusammen und man sieht, es ist 6 Stunden zurück. Dort sieht man nun einige Boote vorne liegen, die natürlich auch alle auslaufen werden. Aber Nele, es gibt zumindest auch einen Hoffnungsschimmer. Ja, denn man hat nun Klopfgeräusche geortet. Das hat auch die US-Küstenwache mittlerweile bestätigt. Die Suchmaßnahmen mit speziellen Tiefsee- und Sonargeräten, die werden nun verlagert. Und man muss es einfach noch einmal sagen, die Zeit, sie drängt. Denn der Sauerstoff an Bord, der hält maximal bis morgen Nachmittag deutscher Zeit. Es ist eine mögliche Spur. Auf der Suche nach dem verschollenen Tauchboot Titan haben die Suchtrupps offenbar Klopfgeräusche empfangen, im Abstand von jeweils 30 Minuten. Das gehe aus einer internen Mail hervor, berichten mehrere US-Medien. Neben der US-amerikanischen und kanadischen Küstenwache und der Marine sind mehrere Flugzeuge und Schiffe im Suchgebiet im Einsatz, um das Tauchboot aufzuspüren. Aus der Luft konzentrieren sich die Rettungsmaßnahmen auf die Beobachtung der Wasseroberfläche, auch mit Hilfe von Radargeräten. Um unter Wasser zu suchen, wurden Bojen mit Echolot ausgesetzt. Denn das Suchgebiet umfasst rund 25.000 Quadratkilometer. Hier im Nordatlantik, rund 700 Kilometer südlich von Neufundland und fast 1.500 Kilometer östlich der US-Ostküste. Koordiniert wird der Großeinsatz aus dieser Kommandozentrale in Boston. Hier wird die Expertise der Küstenwache, der Marine und des Unternehmens Ocean Gate Expeditions gebündelt, um die Suche zu optimieren. Auf dem Monitor sichtbar die Polar Prince, das Mutterschiff des Tauchbootes Titan. Von hier aus ist die Titan abgetaucht, ihr Ziel das Wrack der Titanic. An Bord des Tauchbootes 5 Männer im Alter zwischen 19 und 77 Jahren. Es dauert etwa 2,5 Stunden von der Wasseroberfläche bis zu dem versunkenen Wrack des einzigen Luxusdampfers in 3.800 Metern Tiefe. Wo auf diesem Weg der Funkkontakt abgerissen ist und wo sich das Tauchschiff jetzt befindet, ist trotz der empfangenen akustischen Signale unklar. Wenn ihr mehr News aus unserem Team wollt, dann müsst ihr einmal hier klicken. Wenn ihr auf der Suche seid nach spannenden Dokus, starken Reportagen, dann geht's hier entlang. Und wenn ihr Welt abonnieren wollt, neu entdecken wollt, dann einmal hier klicken.